Vielleicht sind ihr heute Morgen auch aufgewacht und haben gedacht: Warum bin ich so fröhlich, so fröhlich, so fröhlich, so ausgesprochen fröhlich? Halt, stopp! Jetzt reicht es! Ja, das ist, weil es endlich wieder losgeht mit Im Fernsehjahr 2019 gibt es wieder ganz, ganz viele neue Sachen. Bevor wir zu denen kommen, aber jetzt zuerst mal zu einem altbewährten Fernsehformat, das uns auch das Jahr wieder viel Freude wird machen. Machst du dich noch gut? Da schon tuk tuk parat für uns. Hello, good morning. Hello, good morning, good Do you want to know morning, good morning, Do good you want to know the morning. city City, today? Yes. You want to come in? Yes. Know the city? I would like. Thank you. Hallo, da sieht man, die Jungen. Weißt du, wenn du da kommst, von 3, 4 Metern, überlegst du alles und dann, wenn du da die Mühe rauskommst, ja, so Dinge, die muss ich schon sagen, da siehst du, wie du. Thank you very much. Während sich der Sepp da schöne Ferien gegönnt hat, wo wir bis heute nicht wissen, was genau er gesagt hat, haben andere die Heime auf dem Hof heftigst geflirtet. Vor lauter Gefühl von dir ist mir jetzt so der Hut runtergefallen. Zum Heulen ist auch der Fakt, dass man im Jahr 2019 scheinbar immer noch dumme Genderfragen muss beantworten muss. Es ist doch kein Unterschied, ob man jetzt als Mann oder als Frau Politsatire macht oder Slam Poetry macht. Wir schreiben ja nicht mit dem Penis oder mit den Eierstöcken, sondern mit Hirn und Hand. Yes, that's true. Das Thema könnte man jetzt wirklich langsam mal abhaken, oder? Ja, wäre ein guter Vorsatz so fürs 2019. Was habt ihr so für Vorsätze für das Jahr? Ich nehme mir eigentlich jedes Jahr den gleichen Vorsatz, dass ich aufhöre mit Rauchen. Und da ich nicht rauche, kann ich das eben immer gut einhalten. Neu ist in diesem Jahr ja auch der Bundespräsident. Das Mal ist es der Ueli Maurer. Oder wie man beim ORF sagt: Der neue Schweizer Bundespräsident Ueli Maurer hat seine erste Auslandsreise. Wie heißt der Maurer? Ueli Maurer, Ueli Maurer. Die herzig im Fall. Nachdem SRF ja Ende letzten Jahres das Format Mini Bytes, Dini Bytes eingestellt hat, ist jetzt ein neues Format an den Start gegangen: Mini Schweiz, Dini Schweiz. Und ich liebe es jetzt schon. Windisch ist das Beste. Quatsch! Laufenburg, zwei Länder, eine Stadt. Da putzt! Na sicher nicht. Koblenz gönnt. So ein Seich. Küttigen ist unschlagbar. Das geht gar nicht. Nein, würdelos gewöhnt. Und jetzt geht's los. Schweizer. Koblenz ist der beste Ort im Kanton Aargau und der einzige, wo die Aare und der Rhein zusammenfließen. Wir haben eine super Landschaft, super Leute und einfach eine super Stimmung. Jawohl. So, weiss jemand, wie es weitergeht? Ja, und bei uns geht's jetzt weiter mit unserer Serie Michi will nicht mehr fett sein. Scheiße, Mann. Verdammte Michi, Mann. Michi ist immerhin ein einfacher Name. Okay, Tim, bitte. Alles gut. Ja, aber ey, wie oft soll ich es euch noch sagen? Ich heiße nicht Tim, ich heiße nicht Oliver, ich heiße einfach nur Tim Oliver. Wichtig ist, dass es in Zukunft nicht wieder passiert. An dieser Stelle eine kleine Warnung jetzt vom Sandro Brutz. Wir zeigen Ihnen gleich Aufnahmen, da sträuben sich Ihnen die Nackenhaare. Ja, ich bin immer noch Single. Es ist ein Skandal, ich verstehe es auch nicht. Ich meine, schau mich an, ich sehe super aus, ich bin intelligent, ich schwätze fünf Sprachen fließend, es will mich trotzdem keiner. Und das aus gutem Grund. Wie es so schön ist, gehen wir doch noch ein bisschen raus in den Schnee. Und da gibt es ja grosse Unterschiede zwischen den Schweizer und den Ausländern. Bitte, Bendrit. Ich bin der Schweizer. Ich fahre Snowboard. Ich tue Skifahren. Und bei den Ausländer. Ich fahre eigentlich nicht. Schnee ist zu kalt. Meistens gehe ich, wenn es nicht lawinengefährlich ist, hinten runter den Steilhang zur Edelweisshütte, weil ich gerne tief Schnee fahre. Auch im 2019 haben wir selbstverständlich ein paar Weisheiten für euch parat, wie zum Beispiel die da. Meine Mama hat immer gesagt: Schneien ist teuer, nicht schneien ist sehr teuer. Ja, wegschmelzen sollte der Schnee also noch nicht gerade. Bei so viel Schnee ist es ja auch ein bisschen schwierig. So viel Fürz vom Wetter. What did you say? Fürz vom Wetter. Fürz. Fürz. Jetzt zum Schluss bringen wir den Schnee aber wirklich auch noch zum Schmelzen mit einem richtig heißen Typ. Alter Scheiße, bist du sexy. Wow. British. Sexy. Mein Uterus hat da glüht, du. Hei, hei, hei. Sexier wird's nicht mehr, darum machen wir Schluss für diese Woche. Tun wir uns noch anständig verabschieden. Zum Schluss noch dies. Arbeitet und das ist eine ganz schlechte Entscheidung. Thank you very much, Thank you. Christian. Vielen Dank. Darkness, my old friend.